Straniero, sono arrivato, straniero, di nuovo riparto. Maggio è stato buono con me, mi ha regalato qualche fiore. La ragazza parlava d'amore, la madre di matrimonio. Ora il mondo è così cupo, la strada avvolta nella neve. Non ho scelta, è ora di andare. Devo trovare da solo la strada nel buio. Un'ombra di luna mi segue, mi accompagna e sull'alpeggio bianco cerco tracce di animali. Vasita mit? Vasita mit mir mit? Vasita an mir? Mein Schatten kann es nicht sein. Den habe ich ans Vorbei abgegeben. Kann man ihn eigentlich vorauswerfen und dann entschlossen in ihn hineinspringen? Kann der Schatten das, was war, durchbrechen, indem er vor mir herläuft? Keine Ahnung. Ich spreche mit mir selbst, sonst spricht ja niemand mit mir. Ich stecke bis zum Hals in meinem Scheitern. Ich stecke in meiner Wanderpflicht. Ich kann dieser Pflicht nicht genügen. Ich genüge nicht. Wer sagt, dass ich nicht genüge, meinem eigenen Leben nicht genüge? Die Zeit ist nicht meine. Diese Zeitlichkeit war auch nicht meine. Ich komme aus einer anderen Zeitlichkeit, nicht aus dieser. Habe ich mir eingebildet, doch es ging nicht. Kann man auch sagen, zu zeitig, zu unzeitig bin ich. Eine übrig gebliebene. Wollte bleiben, aber man kann sich nicht wiederholen wie die Geschichte oder die Zeit. Beide wiederholen sich nie, das ist bewundernswert. Die Geschichte ist bewundernswert. Die probiert es wenigstens immer wieder. Sie versucht sich wie von selbst zu wiederholen und scheitert immer wieder an sich selbst, das ist ja klar. Aber die Zeit bewundere ich schon auch. Sich niemals zu wiederholen, das ist schon was. Sogar das Vorbei läuft vor, es läuft voraus. Man läuft unwillkürlich mit. Das Vorbei ist ansteckend. Es hat ein ansteckendes Lachen. Wenn man an ihm vorübergeht, an diesem Lachen, glaubt man es zu erkennen, dreht sich freudig um, als wäre man erwartet. Das so ein liebes Lachen, direkt einladend. Aber das ist dann schon nicht mehr das Vorbei. Man kennt ja nur das eigene Vorbei, das Verlieren von Möglichkeiten. Ein anderer hat sein eigenes Vorbei, verliert seine eigenen Möglichkeiten, verliert seine eigene Zukunft. Aber meine muss ich schon selber verlieren. So ein liebes Vorbei. Es hat mir gefallen. Aber auch dieses freundliche Vorbei werde ich nicht festhalten können. Ich versuche nach vorn zu laufen, um das nächste vorüber, dem wilden Knochenmann, noch aufzuhalten. Aber ich erwische ihn nicht. Knapp daneben ist auch vorbei, sehen Sie ja. Genau. Man verläuft sich immer selbst im entscheidenden Moment. Es kann anders kommen, es kann wiederkommen, aber vorbei ist vorbei. Im Scheitern einen Zugang zu sich gewinnen, das wäre vielleicht möglich. Ich grüble nach, aber es nützt mir nichts. Ich kann nicht darauf verzichten, kann nur die Türe schließen. Was dahinter war, ging mich was an. Was jetzt kommt, geht mich auch was an. Doch ich kenne es nicht. Ich werde an dich denken. Doch als du da warst und ich nicht an dich denken musste, denn du warst ja da, da habe ich nur an das Zukünftige gedacht. An dich als meine Zukünftige. An die sinnlose, lächerliche Zeit, die ich ohne dich verbringen würde können, bis du meine Zukünftige geworden sein würdest. Darauf habe ich mich gefreut. Doch am Vorbei kann ich mich nicht mehr erfreuen. Alles ist fort. Ich erinnere mich schon nicht mehr, etwas an eine Tür geschrieben zu haben. Kreide kann man immer ganz leicht auslöschen, fast so leicht wie Menschen.
Wüsste ich, wer ich gestern war? Ich weiß es ja. Ich erinnere mich, wer ich war. Aber das nützt mir jetzt nichts. Denn wüsste ich, wer ich gestern war, könnte ich mich morgen... Nein. Morgen ist etwas anders. Wüssten wir, wie wichtig es einmal werden wird, würden wir stehen bleiben und es genießen. Doch es geht nicht. Wir können nicht anders. Vorbei ist vorbei. Fragen Sie die Zeit, sie wird es Ihnen bestätigen. Vorbei. Ich verstehe auch nicht. Ich kann auch nicht anders. Was sagten Sie? Ich verstehe Sie nicht. Sprechen Sie laut. Die Liebe? Sprechen Sie bitte lauter, ich verstehe Sie nicht. Was meinen Sie damit? Meinen Sie damit das, was vorbei ist? Also, ich bin nicht an ihm vorbeigekommen. Aber vielleicht ein anderer, der sie erkannt hat.